Servus, grüezi und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 und der Manuel blinkt blau und ich blink gelb. Das ist der Wahnsinn. Die Connection, die ist einfach Ich bin die Polizei, bleiben Sie bitte stehen, einmal rechts ranfahren, ne? Und ich hab mir gedacht, ah, so stylo ist so eine Beleuchtung schon, die gratsche mer uff. Die blaue oder die gelbe? Ah, nehmen wir die gelbe, gell, weil die blaue, die schaut so polizeimäßig aus. Manuel. Und ich hab mir gedacht, nur für den Gag nehmen wir blaue Leuchte, weil es cool ist. Leck, die zeigen ganz schön. Tut, tut, tut. Hoi! Oh, leck. Mann, du, ja. Halt deine da. Leck, leck, leck. Oh, leck mir am Arsch. Aber was soll ich denn da machen? Da muss man einhalten. Kommt Hutsack. Kommt der Polizeimann, du? Oh, leck. Ja, soll ich mein Gas erhöhen? Ich mein, ich tu das gern, das ist ja kein Problem. So, gern, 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 gern. Oh, das ist ja kein IO-Kram. Oh Gott. Oh. Das ist schon wieder so Full Concentration. Concentration. Mandu, where are you? Yeah, I'm back, at the back of the mountain. Mei KI, zupf die doch dann. Ich weiß genau, dass ich schneller bin. Mandu, kommen Sie ran hier. Oh, pff, das sind Fragen über Fragen. Kommt drauf zusammen, wie viele Fehler dass ich mach. Ach so. Oh Gott. Oder ich. Oh Gott, oh Gott. Leck mich doch. Ich hab den Spoiler verloren. Oh Mann, du! Kommen Sie ran! Ich bin dran. Das war ein bisschen zu steil, aber ist mir scheißegal. Ja. Ja. Oh no. That was a band. The band? That was a band, a second time. Also der lässt sich eigentlich schön fahren für seine Klasse. So an sich, ja. Liegt da brutal bredelhart auf der Straße. Oh, das stimmt. Aber dann kannst du schön fahren. Oh, leck mich, Mama. Boah. Das Problem ist bei den Autos, wenn man es eingefahren hat und weiß, wie sie sich verhalten, oft steigst du wieder aus und langst nicht mehr an. Ja, dann mein ich, langst öfter. Was? 51,8. Boah. 53,0. Letzte Runde war die schlechter. Hab ich voll Zeit verloren. Ich hab's mir fast gedacht, ne? Na, die andere war's. Boah, ich bin mir gar nicht sicher. Ich glaub, ja, nie schneller wie 53. Ja gut, du bist wieder ein paar Klassen unter mir. 14 an der Zahl. Ja, das schwächste Auto im ganzen Glied. Hat Glied gesagt und ich hab einen Wheelspin. Ich nicht. Ein Wikingerruf. So, die Cock. Aber ein Wikingerruf. Das ist so schnell, da platzt der Direktor ein wenig hinter. Ja, die steigen mir schon zu Berge. Boah, hast du mal die ganzen Blitzerzonen gesehen? Da, wo sie dann mit 553 Maximalkilometer pro Stunde durchfahren? Ja. Was haben die für Autos? Brutale. Was für Auto geht mit 553? Keine Ahnung. Der Bugatti geht 400. Ja, jetzt lassen wir noch eingehen. Hast du da wieder Slicks drauf? Yep. Okay. Ohne Slicks kauf ich nix. Kann ich nicht aufhalten. Oh, leck mich am Arsch. Oh Gott, Entschuldigung. Hallo, mein Du. Ich hab dir einen Bodyslam gegeben. Ich bin gerne Stoßdämpfer, das ist kein Problem. Ja, ich hab dir nur mit dem Arsch einen Schwung gegeben. Boah, Achtung, Brücke. Ja, ich bin direkt hinter dir. Oh nein, ich hab mich verzettelt. Checkpoint. Ich war mir net sicher, nein, ich war mir net sicher, gehst du links oder gehst du rechts, dann bist links gegangen, ich hab rechts eingeschlagen und Kontrolle verloren und Pipperl. Oh. Aber das war das, wenn du dann spekulierst. Du darfst net spekulieren, du musst einfach einfahren. Du musst da. Das war noch mein Problem. Genau. Du musst zwar spekulieren, aber du musst ab und zu riskieren. Genau. Oh, nein. Ich hab zu viel riskiert. Ich hab den Baum riskiert. Boah. Oh, und den Kontrollpunkt verpasst. Super, das hättst vorher auch schon da kennt, du Zipfel. Oh, leck, Body Slam von der KI. Und ich bin Erster. Net. Mensch, du bist ja Letzter. Ja, Checkpointy. Zuerst den Baum dran gefahren, dann noch 500 Meter weitergefahren und dann fällt einmal, dass ich den Checkpoint verpasst. Ah, das ist ein guter. Mann, die Kurven eng. Eng, das mag ich, ne? Eng ist ein dehnbarer Begriff. Ja, das ist auf alle Fälle. Ah, ja, Vorsprung. Wo sind Sie? Ich komm net dran. Oh. Einen hab ich jetzt überholt, weil weiß Gott, wo der gelegen ist. Okay. Der hat so Dorfmatratzen ein wenig angeschaut. Wahrscheinlich. Ah. Boah, der liegt so schön. Da kannst du durchbreddern, das ist der Wahnsinn. Und rückwärts ins Ziel mit dem Polizeiauto. Bido, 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 bido. Da parken sie ein bisschen vorm Ziel. Ja, das machen sie öfter, ne? 100 Meter mehr, wenn ich gefahren hätte, hätte ich noch einen gekriegt. Schade. Ja, ist egal, Hauptsache wir haben's gewonnen, ne? Ja, gezippt. Aber das war ein nices Rennen, du. Sehr still. Das erste hat mir besser gefallen. Und Hauptsache wir haben ein Emote gekriegt. Emoji? Ein Emote. Und ich hab nix mehr. So was kriegen wir nicht. Warte mal, warte mal gucken. Warte mal. Warte mal. Ich schau. Ein Wheelspin. Ich kriege ein exklusives Horizon Sommerkleid. Mein Gott, Manuel, ist das schön. Und damit verabschiede ich mich für diese Folge von Forza Horizon 5. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, arrivederci und ciao. Tschüssikowski.